Und ich war nicht noch einmal lang Ist die Sehnsucht doch manchmal gut Ja, ich sterbe nicht noch mal Ja, du hießt mich, diese Züge Oh, lief mich stehen, jetzt sage ich wie Ich war verloren und bin neu, oh Zu mir gefunden, ich sterbe nicht noch mal Ich war verloren und bin neu, oh Ich sterbe nicht noch mal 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 Dankeschön! Nino ist hier als Stargast Ja, als Stargast Für wen, für wen, für wen? Für Michael Wendler, der ja irgendwie was anderes zu tun hat im Moment Ne, der muss ja absagen, der hat ja sein, dieses Fernsehprojekt zugesagt und konnte, kann heute leider nicht da sein Und ich mach's gerne Ja, wir sind froh, dass du da bist Die Leute freuen sich garantiert auch Wir wissen ja schon, was auf die Leute zukommt Wir durften es ja schon mal sehen Und wenn Sie genau hinschauen, liebe Zuschauer, haben Sie vielleicht auch schon ein Stückchen gesehen Was kriegen die Leute heute zu hören wieder? Na, wie immer halt Jenseits von Eden Atemlos, ich sterbe nicht noch mal Alle Hits und ein paar italienische, ein paar englische Hits, die ich hatte Alles mögliche Und wir sind jetzt in Berlin Das ist der Ort, den der Nino als erstes kennengelernt hat Wo er angefangen hat zu singen War das hier? Das war hier in Berlin, Mensch Aber auf der anderen Seite Das war auf der anderen Seite Das war in Ost-Berlin Ja, richtig Wir sind ja jetzt hier in Reinigendorf Reinigendorf, ja Ja, das stimmt Berlin war, hat sehr, sehr viel Grenzübergang Du meinst jetzt Friedrichstadtpalast Ja, ja, ja Palast der Republik Palast der Republik, kann ich mich noch dran erinnern Ja, weißt du? Bitte soll ich noch mal Tschüss sagen Achso, ich soll Tschüss sagen Tschüss Ja, warte mal Wir sehen uns Mach mal das Ende nochmal Weißt du was? Wer ist so laut? Wer singt denn da draußen überhaupt? Bernhard Spring Ach, Bernhard Der hat auch schön gesprochen heute Ja, also nochmal Also nochmal Wo waren wir denn stehen geblieben? Du hast so eine Verabschiedung gemacht Ja, wir machen jetzt Ja Wir sprechen jetzt über die ganz alten Zeiten gar nicht mehr Denn wir haben ja ein schönes Jahr Und ein erfolgreiches Jahr auch für dich Wir sagen Tschüss und auf Wiedersehen Und Sie erinnern sich jetzt an die alten und an die neuen Zeiten Erleben Sie das mit unseren Bildern Die wir für Sie hier jetzt mit den Nino zusammenstellen Wunderbar, ich freue mich drauf Tschüss, bis bald Wunderbar, ich freue mich drauf Wunderbar, ich freue mich drauf Wenn wir uns dann an die neuen Zeiten gar nicht mehr Dann haben wir uns das mit den Nino zusammenstellen Und wir sind dann bei den Nino zusammenstellen Dann haben wir uns umsonst, wenn du nicht kommst.